Blossoming Noise Alles ist Musik Und in Berlin? Das ist ein Joke! Nicht nur über die Musik, sondern auch über die Seele oder auch über die Kindheit. Hallo Joke ...project itself. Sudden Infant. When did you start? Hallo? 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 Hi Joke Hallo Joke. Hallo Joke Mein erster Kontakt mit Noise war, als ich zum Bauch meiner Mutter rausgeholt wurde. Thomas! Er hat der Thomas unterschrieben. Nicht Joke! Ja, nein, nein. Der Sohnemann ist nicht erreichbar, du. Okay. Celeste. Celeste? Ja. Ich höre fast alles ausser vielleicht Ländler und Noise. Wie ist es mit meiner Kasse? Ja, das ist ein cooler Kasse. Und wer ist es? Wahrscheinlich der Vater vom Joke, also mein Großvater. Kennst du ihn? Nein. Letztlich... Unbrauch vom Joke. Das ist mit dem. Er war gefangen und das hat ihm Schmerzen bereitet. Mein Vater, mein geliebter Vater, verschiess sich und ich höre den Schuss. Das hat er kein Gewehr gehabt. Wahrscheinlich sonst etwas gemacht. So etwas passiert in der Schweiz fast täglich oder wahrscheinlich irgendwo. Das hat vielleicht etwas ausgelöst. Das hat mir die letzten Zweifel genommen und den letzten Schupf gegeben, um dem vielleicht zu entfliehen. Man schwankt ja zwischen Sehnsucht nach Bünzlihaftigkeit und einer grossen Sehnsucht nach total unkontrolliertem, wildem, anarchistischem Sex. Kannst du das rauszuschneiden? Lanz, dir das Schweizer Publikum als Band, als Schnäppigaki, Pissigak. Schnäppigaki, Pissigak. Das ist mein Bandname. Ich war der Drummer. Ja, das war der Drummer. Drei. Du bist mit der Lederjunk. Das war der Drummer. Vielen Dank.